Ich liebe dich. Hast du gehört? Ich habe noch nie jemanden geliebt. Nur meine Mutter, als ich klein war. Auch wenn sie gemein zu mir war. Sie war nicht zärtlich. Hat nie was Nettes zu mir gesagt. Nichts als Disziplin, Ordnung und Schule. Eine böse, einsame Hexe. Sie ist hoffentlich gesund und munter. Sie lebt noch. Und ist alles in allem auch gesund. Wir haben kaum Kontakt. Wenn ich anrufe, gibt es gleich Streit. Und jedes Mal verstehe ich nicht, warum und worüber. Aus Dummheit wurde ich dann schwanger. Er hat sich so gefreut, er wollte mich gleich heiraten. Wir waren zusammen, alles schien gut. Doch ich wollte es nicht. Ich hatte Angst davor. Vor einer Abtreibung und davor, das Kind zu kriegen. Ich habe noch nie jemanden geliebt. Nur meine Mutter, als ich klein war. Auch wenn sie gemein zu mir war. Eine böse, einsame Hexe. Wieso habe ich dich bloß geboren? Und sieh dich doch mal an, wie du aussiehst. Wie denn? Na, wie eine Hure siehst du aus! Meinen Mann habe ich nie geliebt. Ich ertrage dich nicht mehr, weder dich zu sehen noch dich zu hören. Es ist doch schon längst alles aus und vorbei. Ich habe genauso ein Recht, hier zu sein wie du. Ist ja gut. Du kriegst schon, was dir zusteht. Er ist mein Erster gewesen. Aus Dummheit wurde ich dann schwanger. Ich wollte ihn nicht haben. Als sie ihn mir dann später brachten, da war ich kaum fähig, ihn anzusehen. Sag gefälligst guten Tag. Guten Tag. Schon 12 und noch immer kein Benehmen. Heult bei jeder Gelegenheit. Aber ich will auch mal glücklich sein. Bist du irgendwie schwach? Warst du krank? Ich bin nicht schwach. Gut, lass es stehen, ich räum's weg. Wie wär's mit Danke? Mama, mach auf! Aljoscha ist verschwunden! Aljoscha ist verschwunden. Habt ihr euch ausgedacht, oder? Du hast gesagt, ihr lasst euch scheiden. Was, willst du etwa deine Brut bei mir abladen? Ja? Hier, da habe ich was für dich. Und was ist am Ende von deinem Gerede von Liebe und Glück übrig, außer Schmerz und Enttäuschung? Ein verfluchter, riesiger Scheißhaufen.